Hey und willkommen zu einer weiteren Folge der Spielzeugtruhe. Ich habe hier 12 kleine Badeentlein. Die sind alle verschieden bemalt und bekleidet. Man kann die Badeenten einfach mit in die Badewanne nehmen oder kann damit so im Wasser im Sommer ein bisschen draußen spielen oder die draußen in den Teich setzen. Ja, die wollen wir uns heute zusammen angucken. Dann fangen wir doch direkt mal an. Entlein Nummer 1. Ich habe ehrlich gesagt keine Ahnung, was das für eine Ente sein soll. Die hat hier unten so ein Fleischermesser drauf und hier oben sowas wie ein bisschen Kriegsbemalung. Wenn ihr eine Idee habt, dann schreibt es mal in die Kommentare. Entlein Nummer 2, die Rentnerente. Die Ente sieht aus, als würde sie ganz gemütlich durchs Wasser tuckern, ohne jegliche Eile. Und hat hier vorne so eine kleine Wettkampfmedaille umhängen. Die hat sie bestimmt vor einigen Jahren mal gewonnen und ist so stolz drauf, dass sie die immer anhat, wenn sie schwimmen geht. Ente Nummer 3 sieht für mich ein bisschen aus wie so eine Todesente, wie so ein Sensenmann, also vom Gesicht her. Vielleicht ist es aber auch was viel Schöneres. Wenn ihr eine Idee habt, dann lasst es mich wissen. Ente Nummer 4 ist die Turbo Ninja Ente. Die hat hier unten so eine Schiffsschraube dran, damit kann die viel schneller schwimmen als die anderen Enten. Und hier oben hat sie so eine Maske an, dass man nur ihre Augen sehen kann. Das passt gut zu einer Ninja-Ente. Ente Nummer 5 stammt aus dem alten Ägypten, denn sie hat hier oben so ein magisches drittes Auge und 2 Hörnchen, die ihr den Weg zum Himmel weisen. Also wenn eine Ente eindeutig ist, dann ist es Ente Nummer 6. Ente Nummer 6 ist natürlich ein Teufelchen, genau. Auch bei der ersten Ente aus der zweiten Ebene habe ich wieder keine Ahnung, was es sein könnte. Er hat hier oben so eine braune Kappe auf und hier vorne so einen gestreiften Schnabel. Wenn ihr eine Idee habt, schreibt es mal in die Kommentare. Ente Nummer 8 ist auch wieder sehr eindeutig. Hier unten ein Kreuz, hier oben ein Kreuz, das muss ein Pfarrer sein. Ente Nummer 10 ist einfach nur grün. Ich glaube, es ist sogar meine Lieblingsente. Das ist grün, gefällt mir ganz gut. Vielleicht ist es ja eine Froschente. Ente Nummer 10 ist eine Kuhente oder vielleicht eine Zebraente. Oder es ist einfach eine weiße Ente, die sich aus Versehen angemalt hat. Ente Nummer 11 und 12 sind nochmal richtig coole Enten. Die 11. Ente ist hier eine Rennente mit einem Helm und einer Sonnenbrille. Und hier unten noch so ein Schnürbändel, damit der Helm nicht runterfällt. Und ein Stern vorne drauf, damit man auch sieht, wie cool und schnell sie ist. Und die letzte Ente, Ente Nummer 12, ist, das habt ihr bestimmt auch schon direkt erkannt, eine Piratenente. Kennt man natürlich direkt hier unten an dem Totenkopf und an der Augenklappe. Was machen Enten am liebsten? Natürlich, sie gehen schwimmen. Und genau das wollen wir jetzt mit den Enten auch mal machen. Ich setze mal ein paar rein. Oh, die Enten schwimmen ja gar nicht. Schade, das habt ihr wahrscheinlich auch anders erwartet. Naja, dann bleiben die restlichen hier lieber mal im Trockenen. Und dann sind die Enten wohl eher zum Hinstellen gedacht. Schade, aber kann man nichts machen. Das war's mit den Badeenten. Schade, dass sie nicht schwimmen können, aber waren ja trotzdem ganz schön zum Angucken. Wenn euch das Video gefallen hat, dann gebt doch einen Daumen nach oben. Wenn ihr coolere Badeenten habt, schreibt einen Kommentar. Und wenn ihr es noch nicht getan habt, dann abonniert doch gerne unseren Kanal. Und dann würde ich mich freuen, wenn wir uns im nächsten Video wiedersehen. Bis dann. Tschüss.